Der Globus und die Katze. Ein Geograf, gelehrt und alt, beschaut der Erde Kreisgestalt und all die Länder mannigfalt auf seinem großen Globus. Wie er im Buch nun nachstudiert, genau die Sache kontrolliert, ein Kätzlein mit den Pfoten rührt, ganz leise an den Globus. Nun sucht er, was im Buche steht. Auf seinem Globus aber seht, die Erde hat sich umgedreht. Da staunt der Geografe. Der Zweifel ist des Denkers Fluch. Er liest noch einmal nach im Buch, ob nicht getäuscht ihn der Versuch. Und wieder dreht das Kätzlein. Wie er den Globus wieder schaut, der Doktor kaum den Augen traut. Entsetzt entfährt ein Stammellaut dem Mund des Geografen. Es muss im Buch ein Fehler sein. Versteh ich denn nicht mehr Latein? Noch einmal gräbt er tief hinein ins Buch die lange Nase. Doch sieh, die Katz hat wiederum gedreht den großen Globus um. Da wird's dem weisen Mann zu dumm. Das Buch entfällt den Händen. Und weil der dumme Globus nicht dem Inhalt seines Buchs entspricht, die Wut in hellen Flammen bricht ihm aus der tiefsten Seele. In Trümmer schlägt er unbedacht den Globus, dass der Erdball kracht, das Kätzlein aus dem Staub sich macht. Es ist schade für den Globus. So geht es manch gelehrtem Mann, wenn er von etwas dann und wann den Grund sich nicht erklären kann, schmeißt alles er zum Teufel.